Wow. Wow. Hallo. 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 Wer bist du? Wo kommst du her? Stell dich mal vor. Ich bin der Tizian, ich bin 22 Jahre alt und ich komme aus Freiburg. Okay. Genau. Freiburg. Ich mache schon seitdem ich klein bin Musik, also sehr viel Musik, auch mit meiner Mama zusammen und mit meiner Oma. Und singst du heute auch noch in der Familie? Hast du Geschwister, mit denen du Musik machen kannst? Oder? Ich mach eigentlich die Musik für mich selber. Okay. Aber die hören zu. Deine größten Fans? Ja, auf alle Fälle. Auf alle Fälle. Okay. Ja, du hast auch tolle Tattoos. Bedeuten die was? Die haben tatsächlich eine Bedeutung. Der Adler für meinen Papa, der schwarze Panther für meine Mom. Wow. Das ist mein Lieblingstier. Das ist absolut mein Traumtier. Und er hat gesagt, das tätowiere ich mir jetzt als Zeichen. Und ja, voll Liebe halt, dass er mich ja so lieb hat und ich so viel unterstützt habe. Familie ist alles für mich. Wow. Hast du musikalische Vorbilder? Definitiv. Callum Scott. Callum Scott. Okay. Callum Scott. Ja, mein Gott. Callum Scott ist eine Sache, da werde ich immer ganz weich. Ja, ich habe mit Callum Scott No Matter What geschrieben. Das singe ich heute tatsächlich. Ach nee. Doch. Cool. Das ist mein Lieblingssong. Wow. Und mit dem verbinde ich auch mega, mega viel. I wrote it in L.A. I wrote it with a guy called Toby Gadd, who's written incredibly huge songs. I actually remember going into his studio and feeling very overwhelmed and seeing all the plaques on the walls. And I really wanted to impress him. And I remember he sat at the piano and he started playing the chords and instantly I just felt this wealth of emotion. Also mit Callum, als er reingekommen ist ins Studio, habe ich ihn ein bisschen über seine Kindheit gefragt, über seine Freunde. Er sagt, die Freunde hat er verloren. Weil als er denen erzählt hat, dass er schwul ist, ja, die Freunde fanden ihn nicht mehr cool. Aber dann waren es keine Freunde. Ja, dann ist er zu seiner Mama gegangen und die Mama, die hat es dann verstanden. Bisschen hat gesagt, I love you no matter what. Ja. Ja. Also ich applaudiere jedem, der den Mut findet, das der Welt zu erzählen. Und das ist so wichtig. Okay, dann. Lass uns anfangen, ne? Wünschen wir dir gutes Gelingen. Thank you. Das singt ja schon von klein auf. Ich bin selber ganz nervös. When I was a young boy, I was scared of growing up. I didn't understand it, but I was terrified of love. Felt like I had to choose, but it was out of my control. I needed to be safe, I was going crazy on my own. It took me years to tell my mother I expected the world. I get it all, the coverage in the world. She said, I love you, no. I just want you to be happy and always be who you are. She wrapped her arms around me, scared I'm trying to be what you're not. Cause I love you no matter what. She loves me no matter what. I got a little wishing all my time away, riding on the pavement, every sunny day was gray. I trusted in my friends, said all my words came crashing down. I wish I never said a thing, cause at that moment's changing now. I ran home, I saw my mother, it was written on my face. Feel like I had a heart of glass about to break. She said, I love you, no matter what. I just want you to be happy and always be who you are. She read said, I'm trying to be what you're not.
'cause I love you no matter what. 'Cause I love you no matter what. She loves me no matter what. Ilse? Das Einzige, was ich sagen kann, ist bitte nicht zu viel. Das brauchst du nicht. Du hast eine irre Stimme. Alles ist da. Full package, right there. Wow, das ist crazy. Alter Falter, was war das für eine Performance? Du haust hier die Töne da oben klar raus. Du bist in deinem ganz sanften Bereich unglaublich toll. Dann gehst du plötzlich in die Kopfstimme, brillierst. Also, boah, das kann man aus meiner Sicht nicht besser machen. Also, ich habe mir natürlich jetzt Callum Scott neben dich gestellt, in meinem Kopf. Was dein Gefühl betrifft in der Stimme. Hammer. Das hat mich bewegt. Das war richtig gut. Im ersten Refrain in der Kopfstimme sanft und dann zweiter Refrain aufgemacht. Wahnsinn. Ganz toll. Ganz toll. Dankeschön. Wow. Ja. Ganz klar, oder? Dreimal ja. Dreimal ja. Jetzt kann ich das so. Dein Rückfahrticket. Doppel? Ja, darfst du das nehmen. Okay, ich bin durch. Du hast es verdient. Deine Mami draußen, drück sie ganz fest von uns, ja? Tschüss! Ciao! Tschüss! Toll! Oh, ja. Toll. Dieser Kandidat ist eine Runde weiter. Herzlichen Glückwunsch. Ihr wollt noch mehr Auftritte sehen? Ja, das kann natürlich. Schaut mal hier rein für unsere aktuellen Playlist. Wird ihr ganze Folgen sehen, dann schaut mal hier rein auf RTL+.